Hello, Namaste. Kochen mit Lipika. Heute zeige ich Ihnen Dal Namkeen. Das können wir Hause machen können und das esse ich immer Indien mit Tee oder wenn Gäste kommen, dann wir liegen mit Biscuit, mit bisschen Dal Namkeen oder viele verschiedene Namkeen. Ich zeige Ihnen weiter auch. Aber heute zeige ich diese Linsen, ich habe genommen. Gucken Sie, das sage Masoor ki Dal, diese. Und ich habe diese Linsen ganze Nacht in Wasser eingewiesen, mit ein Löffel Backpulver. Und jetzt gucken Sie, so Linsen ein bisschen so dick geworden und ein bisschen weiß auch. Jetzt ist diese Linsen, ich muss 5 bis 6 Mal sehr gut waschen, weil wir haben Backpulver in ganzer Nacht. Deswegen wir erst einmal 5 Mal sehr, sehr gut waschen, das sehr, sehr wichtig ist. Dann ich zeige Ihnen weiter. Gucken Sie, immer so Wasser nehmen und mit Hand und Wasser schütten und nochmal Wasser nehmen. So wir müssen 5 Mal machen, bis unsere Linsen werden richtig sauber. Ohne diese Backpulver müssen bleiben. So, jetzt habe ich Wasser geschüttet und jetzt wird diese Linsen braten. Ich habe eine Seite Öl warm gemacht. Öl wir nehmen so, aber wir müssen achten, diese Linsen wir nehmen nicht so viel. Bisschen wir braten, weil wir haben Backpulver reingetan haben. Deswegen wird Öl sehr hoch. Ja? Da wir müssen achten. Ich zeige Ihnen. So, wir nehmen raus. Ich habe diese genommen und dann wir rein einen Teller und dann hier liegen, dann alle Öl geht weg. Gucken Sie, ich nehme nur so, nicht so viel. Gucken Sie, so ein bisschen so. Bis wird crispy. Und so wir unsere alle braten. Und ich zeige Ihnen dann nachher Masala auch. Wir brauchen eine Spezial Masala, das ich zeige Ihnen zu machen. Jetzt gucken Sie, wir sind crispy geworden. So wie wir brauchen. Gucken Sie mit Hand. So muss crispy sein. Diese Dalmut was baratani eine Takt. Immer gucken Sie, bisschen Linsen crispy oder nicht. Wenn crispy, dann wir nehmen raus. Was wenn weiß, dann nicht. Dann nochmal ein bisschen baraten. Das ist eine Tipp. So wir nehmen unsere alles raus und nachher ich zeige, welche Masala wir brauchen. Das erste Mal wir alles nehmen raus und nochmal brate ich. Masala wir haben ungefähr eine Löffel, ein oder weniger bisschen Löffel, gucken Sie mehr oder weniger. Ich habe so Salz genommen. Dann ein Löffel Kuminpulver. Wir gucken, wenn nicht passt, dann wir rein tun noch mehr. Halbe Löffel Chilipulver. Das ist nicht scharf. Ja? Wenn wollen Sie scharf nehmen, können Sie nehmen. Und dann restliche Rolle ist Chaat Masala. Das wir rein tun, 1,5 Löffel. Und dann wir rein tun bisschen diese mit Zitrone, ja, so gibt es, ne, so Zitrone satt sage ich in Indien und hier sage ich auch so Nibu Acid, Lemon.
Zitronesaft. Diese wir haben gewürzte gemacht und das wir rein tun. Oven diese Namkeen. Ich zeige Ihnen weiter. Oven unter. Dann nochmal gewürze. Wenn wollen Sie, dann können Sie hier ein bisschen Mintpulver auch rein tun. Nochmal wir haben gebraten und nochmal oben drauf tut Masala. So wir müssen jedes Mal machen, dann überall Masala geht richtig gut. Sonst eine Seite Masala und eine Seite nicht Masala, das schmeckt nicht so besonders. Und das wir haben gemacht und das jetzt wir legen eine Stunde, bis wird er noch mehr crispy und ein bisschen kalt. Dann jetzt unsere das fertig ist und ich mache eine Dish out und zeige Ihnen weiter. Jetzt gucken Sie, unsere lecker Dal Namkeen fertig ist. Essen Sie machen Sie mit Abend bisschen gemütlich mit Tee und nehmen Sie diese Dal Namkeen, essen Sie ganz besonderes Geschmack, bisschen salzig, bisschen sauer, aber ganz anderes Geschmack und mag ich sehr gut. Okay, dann machen Sie zu Hause und sagen Sie mir Bescheid, wie es schmeckt ist, dann wir sehen uns bis nächstes Mal. Kochen mit Lipika, auf Wiedersehen, bleiben Sie gesund und glücklich.